Deutschlandfunk Kultur Hörspiel. Die wilden Augen, die heiligen Schreie. Allen Ginsberg, Prosa und Lyrik. Amerika, ich hab dir alles gegeben und nun bin ich nichts. Amerika, $2.27. 17. Januar 1956. Ich halte mich im Kopf nicht aus. Amerika, wann werden wir die Kriege des Menschen beenden? Verfick dich mit deiner Atombombe. Ich bin nicht gut drauf, nerv mich nicht. Ich werde mein Gedicht nicht eher schreiben, bis ich im Kopf klar bin. Amerika, wann wirst du engelsgleich sein? Wann wirst du deine Kleider ablegen? Wann wirst du dich vom Grabe her betrachten? Wann wirst du dich deiner Million trotz Kisten würdig erweisen? Amerika, warum sind deine Bibliotheken voller Tränen? Amerika, wann wirst du deine Eier nach Indien schicken? Ich hab deine kranken Forderungen satt. Wann kann ich in den Supermarkt rein und allein mit meinem guten Aussehen das kaufen, was ich brauche? Amerika, eigentlich sind's du und ich, die perfekt sind und nicht die nächste Welt. Deine ganze Maschinerie ist mir viel zu heftig. Du brachtest mich dazu, ein Heiliger sein zu wollen. Das muss ich irgendwie anders regeln lassen. Burroughs ist in Tanga. Und ich glaube nicht, dass er zurückkommt. Das macht's ernst. Machst du ernst? Oder treibst du irgendeinen Schabernack? Ich versuche, auf den Punkt zu kommen. Ich weigere mich, meine Obsessionen aufzugeben. Amerika, hör auf zu drängeln. Ich weiß, was ich tue. Amerika. Die Pflaumenblüten fallen. Ich lese schon seit Monaten keine Zeitung mehr. Jeden Tag wird jemand wegen Mordes vor Gericht gestellt. Amerika. Bei den Wobblies werde ich sentimental. Amerika, als Jungspund war ich Kommunist. Tut mir nicht leid. Ich rauche Marihuana, wann immer möglich. Ich sitze tagelang zu Hause rum und starre auf die Rosen im Schrank. Wenn ich in Chinatown bin, betrinke ich mich und nie legt mich einer flach. Mein Entschluss steht fest. Es wird Ärger geben. Du hättest mich mal beim Lesen von Marx sehen sollen. Mein Psychoanalytiker denkt, ich sei völlig in Ordnung. Ich werde das Vaterunser nicht aufsagen. Ich habe mystische Visionen und kosmische Vibrationen. Amerika. Ich hab dir immer noch nicht erzählt, was du Onkel Max angetan hast, nachdem er aus Russland rübergekommen war. Ich spreche mit dir. Wirst du dein Gefühlsleben vom Time Magazine lenken lassen? Ich bin besessen vom Time Magazine. Ich lese es jede Woche. Sein Titelbild starrt mich jedes Mal an, wenn ich mich am Süßwaren-Eckladen vorbeidrücke. Ich hab's im Keller der Berkeley Public Library gelesen. Es erzählt mir immer was von Verantwortung. Geschäftsleute sind seriös, Filmproduzenten sind seriös. Jeder ist seriös, nur ich nicht. Mir fällt ein, dass ich Amerika bin. Ich rede mal wieder mit mir selbst. Asien erhebt sich gegen mich. Ich habe nicht den Hauch einer Chance. Ich sollte mal besser meine nationalen Ressourcen in den Blick nehmen.
Meine nationalen Ressourcen bestehen aus 2 Joints Marihuana, Millionen Genitalien, eine nicht zu publizierende private Literatur, die mit 1400 Sachen die Stunde losdüst, sowie 25.000 Nervenheilanstalten. Ich sage nichts über meine Gefängnisse, noch die Millionen Unterprivilegierten, die in meinen Blumentöpfen unter dem Licht von 500 Sonnen leben. Ich habe Frankreichs Puffs abgeschafft. Jetzt ist Tanga dran. Mein Bestreben ist es, Präsident zu sein, trotz der Tatsache, dass ich Katholik bin. Amerika, wie kann ich in deinem törichten Ton eine heilige Litanei schreiben? Ich werde weitermachen wie Henry Ford. Meine Strophen sind so individuell wie seine Automobile. Mehr noch, sie sind alle verschiedenen Geschlechts. Amerika, ich verkaufe dir meine Strophen für $2,500 das Stück. Abzüglich $500 für deine alte Strophe. Amerika, befreie Tom Mooney. Amerika, rette die spanischen Loyalisten. Amerika, Sacco und Vanzetti dürfen nicht sterben. Amerika, ich bin die Scottsboro Boys. Amerika, als ich 7 war, nahm ich Mama mit zu den Treffen der kommunistischen Zelle. Sie verkauften uns eine Handvoll Garbanzos pro Ticket. Ein Ticket kostete ein Nickel und die Reden waren umsonst. Jeder war engelsgleich und sentimental, was die Arbeiter anging. Es war alles so aufrichtig. Du weißt gar nicht, was für eine gute Sache die Partei 35 war. Scott Nearing war ein beeindruckender alter Mann. Ein wahrer Mensch. Mother Bloor, der Seidenstreikerin ewig Weibliches, brachte mich zum Weinen. Ich sah einmal den jiddischen Redner Israel Amter wehklagen. Jeder muss ein Spion gewesen sein. Amerika, du willst nun wirklich nicht in den Krieg ziehen. America, it's them bad Russians. Them Russians, them Russians, and them Chinamen, and them Russians. The Russia wants to eat us alive. The Russia is power mad. She wants to take our cars from out our garages. Amerika, die bösen Russen sind's. Her wants to grab Chicago. Die Russen und die Chinesen. Und die Russen. Kim Big Bureaucracy running our filling stations. Das Russland will uns lebend essen. Das Russland ist machtbesessen. That no good. Sie will uns unsere Autos aus unseren Garagen wegnehmen. Him need big black niggers. Ihr will sich Chicago grapschen. Ihr hat ein rotes Reader's Digest nötig. Her make us all work 16 hours a day. Ihr will unsere Autofabriken in Sibirien haben. Help! Ihm große Bürokratie betreibt unsere Tankstellen. America, this is quite serious. Gar nicht gut. America, this is the impression I get from looking in the television set. Ihm lassen Indianer lesen lernen. Ihm brauchen große schwarze Nigger. America, is this correct? Ihr lassen uns alle arbeiten 16 Stunden am Tag. Hilfe. I'd better get right down to the job. America, das ist ziemlich ernst. It's true. Amerika, das ist der Eindruck, den ich habe vom Blick in den Fernsehapparat. Amerika, ist das so? America, I'm putting my queer shoulder to the wheel. Ich mache mich besser gleich in die Arbeit. Stimmt, ich will nicht zur Armee oder in Präzisionsteilefabriken an Drehmaschinen stehen. Ich bin so oder so kurzsichtig und psychopathisch. Amerika, ich häng mich mit meinem Schwulsein voll rein. Berkeley, January 17th, 1956. Berkeley, 17. Januar 1956. Hätte ich ein grünes Automobil, ich machte mich auf den Weg zu meinem alten Gefährten in seinem Haus am westlichen Ozean. Ich würde hupen vor seinem mannhaften Tor und drinnen lägen nackt hingestreckt seine Frau und 3 Kinder auf dem Boden des Wohnzimmers. Gleich käme er herausgerannt an mein Auto voll heldischem Bier und würde mit Aufschrei hinter Steuer springen, denn der bessere Fahrer ist er. Wallfahrten würden wir auf den höchsten Gipfel unserer früheren Rocky Mountains Vision, uns lachend in den Armen liegen,
und verzückt die höchsten Rockies überqueren. Und nach alter Agonie, von 9 Jahren trunken, dem Schneehorizont entgegenjagen, das Armaturenbrett mit 9 Bob sprengen, frisierte Karre in den Bergen. Wir würden die Wolkenstraße hochdonnern, an der die Engel der Angst um die Bäume kurven und aus dem Motor kreischen. Bei den Kiefern auf dem Gipfel würden wir die ganze Nacht brennen, in der Dunkelheit des Sommers von Denver aus zu sehen, als waldig wieder natürliche Strahlung, die den Berggipfel erleuchtet. Kindheit, Jugendzeit, Alter und Ewigkeit würden sich wie liebliche Bäume in den Nächten eines weiteren Frühlings öffnen und uns mit Liebe betören. Denn gemeinsam können wir Seelenschönheit als Diamanten erkennen, verborgen im Uhrwerk der Welt. Chinesischen Zauberern gleich können wir die Unsterblichen mit unserem Verstand betören, verborgen im Nebeldunst. In dem grünen Automobil, das ich erfunden habe, mir ausgedacht und vorstellte auf den Straßen der Welt. Greifbarer als ein Motor auf einer Wüstenpiste, reiner als ein Überlandbus und schneller als ein echtes Düsenflugzeug. Denver, Denver, wir kommen wieder. Röhrend quer durch die Stadt, über den Rasen vorm County Building, in dem sich die reine Smaragdflamme verfängt, die das Kielwasser unseres Autos verströmt. Diesmal kaufen wir die Stadt auf. In meiner Schädelbank löse ich einen dicken Scheck ein, um oben auf dem Dach des Busbahnhofs ein wundersames Körpercollege zu begründen. Aber zuerst klappern wir die Schauplätze in der Innenstadt ab. Billardhalle, Absteige, Jazzkneipe, Knast, das Hurenhaus unten an der Folsom Street, die finsteren Gassen am Larimer Square. Statten dem Vater in Denver einen Besuch ab, der im Tran aus Wein und Schweigen auf den Bahngleisen abhanden kam. Und grüßen den Slum seiner Jahrzehnte. Begrüßen ihn und seinen heiligen Koffer voll dunklem Muscatella. Trinken und zerschmettern die süßen Flaschen auf Dieseln als Treueschwur. Dann fahren wir betrunken über die Boulevards, wo Armeen marschieren und immer noch paradieren. Und unter dem unsichtbaren Banner der Wirklichkeit aus dem Tritt geraten. Im Auto unseres Schicksals jagen wir durch die Straßen, teilen uns eine Zigarette wie die Erzengel und sagen einander die Zukunft voraus. Ruhm, Reichtum bei übernatürlicher Beleuchtung, trostlose Regenlöcher der Zeit, große Kunst in der Ödnis erlernt. Und 6 Jahrzehnte später sind wir entzweit. Und an einer asphaltierten Kreuzung haben wir in fürstlicher Sanftmut noch einmal miteinander zu tun. Entsinnen uns berühmter im Sande verlaufener Gespräche in anderen Städten. Die Windschutzscheibe ist tränenüberströmt. Regen nässt uns die nackte Brust. Und zusammen knien wir im Schatten mitten im Verkehr der paradiesischen Nacht und erneuern jetzt den einzigartigen Schwur, den wir einander einmal in Texas abgenommen haben, den ich hier nicht aufschreiben kann. Wie viele Samstagnächte werden von dieser Legende betrunken gemacht? Wie wird schließlich das junge Denver seinen vergessenen Sexengel beweinen? Wie viele Jungs hämmern ein auf ein schwarzes Klavier? Spüren den Exzessen eines hiesigen Heiligen nach. Wie viele Mädchen werden lüstern vor seinem Gespenst in den Highschools der schwermütigen Nacht. Ewig lang, die ganze Zeit sitzen wir im schwachen Licht dieses Radiogedichts hinter vergessenen Jalousien und lauschen allen verlorenen Samstags-Jazz. Neil, jetzt werden wir echte Helden. In dem Krieg zwischen unseren Schwänzen und der Zeit. Lass uns die Engel des Begehrens der Welt sein. Und ehe wir sterben, die Welt mit uns ins Bett nehmen. Im Schlaf allein oder mit einem Gefährten.
Mädchen oder Märchen, Schaf oder Traum. Ich werde an Liebesmangel scheitern und du an Überdruss. Alle Menschen fallen und vor uns fielen unsere Väter. Doch das verlorene Fleisch zur Wiederauferstehung rufen, ist nur ein Augenblick geistiger Arbeit, ein zeitloses Monument der Liebe in unserer Einbildung. Ein aus unseren Leibern errichtetes Denkmal, verziert vom unsichtbaren Gedicht. In Denver werden wir erschaudern und widerstehen, auch wenn uns Blut und Falten die Augen schließen. Deshalb dies grüne Automobil. So mache ich dir im Fluge ein Geschenk aus meiner Einbildung. Wir fahren weiter über die Rockies, wir fahren weiter durch die ganze Nacht dahin, bis der Morgen graut. Dann zurück zu deiner Eisenbahn, der Southern Pacific, deinem Haus und deinen Kindern, deinem gebrochenen Bein, deinem Schicksal, fährst du am Morgen die Ebene hinunter. Und zurück zu meinen Visionen, meinem Büro, meiner östlichen Wohnung, kehre ich nach New York. New York, 22. bis 25. Mai 1953. Was für Gedanken an dich heute Nacht, Walt Whitman. Ich ging durch Nebenstraßen, unter Bäumen, mit Kopfweh, glotzte voller Selbstzweifel den Vollmond an. In meiner hungrigen Schlappheit, scharf auf Bilder, bog ich ins Neonlicht ab in den Früchtesupermarkt und träumte von deinen Wortlisten. Diese Pfirsiche, diese Dämmerschatten, ganze Familien beim Shoppen und des Nachts, Gänge voller Ehemänner, Ehefrauen über den Avocados, Babys in den Tomaten. Und du, Garcia Lorca, was hattest du da bei den Wassermelonen zu suchen? Ich sah dich, Walt Whitman, kinderloser, einsamer, alter Krabscher, das Fleisch im Kühlregal durchstöbern, ein Auge auf die Ladenjungs, und hörte dich flirten. Wer hat die Schweinskoteletts gekillt? Was kostet das Pfund? Bananen? Bist du mein Engel? Ich ging dir nach, zwischen Türmen glänzender Konservendosen, in meiner Vorstellung von Kaufhausdetektiven verfolgt. In der uns eigenen Laune schritten wir die offenen Korridore ab, probierten Artischocken, genossen jede gefrorene Delikatesse und kamen nie an der Kasse vorbei. Wohin geht es mit uns, Walt Whitman? In einer Stunde schließt der Laden. Wohin zeigt dein Bart heute Nacht? Dein Buch. Ich berühre es und träume von unserer Odyssee durch den Supermarkt und fühle mich beknackt. Werden wir die ganze Nacht durch einsame Straßen laufen? Die Bäume häufen Schatten auf Schatten, in den Häusern kein Licht mehr. Wir werden allein sein, beide. Werden wir in Träumen von einem verlorenen Amerika der Liebe an blauen Autos in Auffahrten vorbei flanieren, heimwärts in unsere stille Hütte? Ach, lieber Vater, Graubart, einsamer alter Lehrer der Tapferkeit, welches Amerika war da, als Charon aufhörte, seinen Kahn zu starken und du ausstiegst an rauchenden Ufern und da standst und sahst, wie das Boot verschwand auf den schwarzen Wassern der Lethe? Berkeley, 1955.
für Karl Solomon. Ich sah die besten Köpfe meiner Generation, zerstört von Wahnsinn, hungernd, hysterisch und nackt, in der Dämmerung durch die schwarzen Viertel ziehen, auf der Suche nach einem elenden Schuss. Hipster mit Engelsköpfen, hoffend auf die uralte himmlische Verbindung mit dem großen Dynamo in der Maschinerie der Sternennacht. Die Armut und zittern und hohläugig und high in der übernatürlichen Dunkelheit von Kaltwasserwohnungen saßen. Im Schwebflug über die Städte hinweg die Gedanken kreisend um Jazz, die ihre Gehirne dem Himmel offenbarten unter der Hochbahn und mohammedanische Engel vorbeistelzen sahen, erleuchtet auf Wohnhausdächern, die durch die Universitäten glitten mit strahlenden, kühlen Augen voll halluziniertem Arkansas und Tragödien durchglüht vom Licht aus Blake, umgeben von Gelehrten des Krieges, die aus den Akademien geschmissen wurden, weil geisteskrank und weil obszöne Oden veröffentlicht auf den Schaukästen des Schädels, die in unrasierten Zimmern kauerten in Unterhosen und ihr Geld in Mülleimern verbrannten, während durch die Wand das Geräusch des Grauens drang, die verhaftet wurden in vollen Schamhaarbärten bei der Grenzkontrolle in Laredo, um die Hüften in den Gürtel Marihuana für New York. Die Feuer schluckten in Künstlerabsteigen oder Terpentin tranken in Paradise Alley, ihren Tod oder ihren Oberkörper jede Nacht ins Purgatorium tauchten. Mit Träumen, mit Drogen, mit Wachalbträumen, mit Alkohol und Schwanz und endlosem Spaß. Unvergleichliche Sackgassen voll schaudernden Schwaden und Blitzen im Geist, die Übergriffen auf Telegrafenmaste in Kanada und Patterson. Und all die dazwischenliegende reglose Welt der Zeit war der Held. Peyote, satte Korridore, Hinterhof, grüner Baum, Friedhof im Dämmerlicht, Weinbesäufnisse über Hausdächern, Einkaufsviertel der Kifferspritztouren und Neon blinkten die Ampeln. Sonne und Mond und Bäume vibrierten im brüllenden Winterabendlicht von Brooklyn. Endlose Vorträge vor Mülltonnen und gütig königlichem Geist, die sich Amphetamin-High an U-Bahn ketteten für die ewige Fahrt von Battery Park bis Heiliger Bronx, bis das Geräusch der Räder und Kinder sie beruhigte, fröstelnd, mit zerstörtem Mund und hoffnungslos geprügelt das Hirn, aller Anmut ausgelaufen, im Trauerlicht des Zoos, die nächtelang dahinsanken im U-Boot-Licht von Bickfords, dann rausliefen und den ganzen abgestandenen Biernachmittag lang dasaßen im elenden Fugazis, und aus der Wasserstoff-Jukebox plärrte der Anbruch des Weltuntergangs. Die 70 Stunden nonstop redeten zwischen Park und Bett und Bar und Bellevue und Museum bis zur Brooklyn Bridge. Ein verlorenes Heer platonischer Plauderer, die von Feuertreppen sprangen, von Fensterbrettern, vom Empire State, vom Mond. Die Tatsachen und Erinnerungen und Anekdoten und Augenkicks und Elektroschocks in Hospitälern und Gefängnissen und Kriegen plapperten, schrien, wirkten und flüsterten, ganze Intellekte in vollständiger Erinnerung ausgespien, 7 Tage lang und 7 Nächte mit funkelnden Augen, Fleisch für die Synagoge ausgestreut auf dem Asphalt, die im Niemandszen New Jerseys verloren gingen, ihre einzige Spur eine Reihe zweideutiger Postkarten vom Rathaus in Atlantic City, die an Fernost Schweißausbrüchen und Knochenschmerzen in Tanger litten und an China-Migräne auf Drogenentzug in trostlos möbliertem Zimmer in Newark,
die im Mitternachts herumwanderten zwischen den Bahngleisen, keine Ahnung wohin, und dann losgingen und kein gebrochenes Herz blieb zurück. Die sich Zigaretten anzündeten in Güterwaggons, Güterwaggons, Güterwaggons polternd durch Schnee Richtung einsame Farmen in der Großvaternacht. Die Plotin, Poe, Johannes vom Kreuz, Telepathie und Bob Kabbala studierten, weil der Kosmos in Kansas instinktiv unter ihren Füßen vibrierte. Die einsam auf den Straßen Idahos nach visionären indianischen Engeln suchten, die wirklich visionär indianische Engel waren, die sich bloß für verrückt hielten, als Baltimore in jenseitiger Ekstase vor ihnen aufstieg, die einfach so mit dem Chinesen von Oklahoma in Limousinen sprangen, weil plötzlich Winter und Mitternacht, Straßenlaternen und Regen der Kleinstadt, die sich hungrig und einsam durch Houston treiben ließen, voll Sehnsucht nach Jazz oder Sex oder Suppe, und dem genialen Spanier folgten, um über Amerika und Ewigkeit zu diskutieren. Völlig sinnlose Übung, und deshalb ein Schiff nach Afrika nahmen. Die in die Vulkane Mexikos verschwanden und nichts zurückließen außer den Schatten von Latzhosen und Lava und Asche der lyrischen Dichtung verstreut im Kamin von Chicago, die an der Westküste wieder auftauchten und in Bärten und Shorts das FBI beschatteten mit großen Pazifistenaugen, so sexy mit ihrer braun gebrannten Haut und unverständliche Flyer austeilten, die sich Zigarettenlöcher in ihre Arme brannten aus Protest gegen den betäubenden Tabakschleier des Kapitalismus, die superkommunistische Flugschriften am Union Square verteilten und dabei heulten und sich auszogen, während die Alarmsirenen von Los Alamos sie niederjaulten und mit ihnen die Wall Street und die Staten Island Fähre jaulte ebenfalls, die mit Heulkrämpfen weinend in weißen Sporthallen zusammenbrachen, splitternackt und zitternd vor der Maschinerie der anderen Skelette, die Polizeibeamten in den Nacken bissen und den Streifenwagen dann vor Entzücken kreischten, weil nichts verbrochen, außer ihrer eigenen brodenden Knabenliebe und Trunkenheit, die auf Knien ihr Geheul in der U-Bahn losließen und vom Dach gezerrt wurden und mit Genitalien und Manuskripten wedelten. Who let themselves be fucked in the ass by saintly motorcyclists and screamed with joy. Who blew and were blown by those human seraphim, the sailors, caresses of Atlantic and Caribbean love. Who bawled in the morning, in the evenings, in rose gardens and the grass of public parks and cemeteries, scattering their semen freely to whomever come who may, who hicked up endlessly, trying to giggle, but die endlos Schluck auf hatten beim Versuch zu kichern, aber am Ende schluchzend hinter einer Trennwand im türkischen Dampfbad niederbrachen, where the blonde and naked Angel came to pierce them with a sword. Als der blonde und nackte Engel kam, sie aufzuspießen mit seinem Schwert, die ihre Loveboys an die drei alten Hexen des Schicksals verloren, an die einäugige Hexe des heterosexuellen Dollars, an die einäugige Hexe, die aus dem Mutterschoß hervorblinzelt, und die einäugige Hexe, die nur faul auf ihrem Arsch sitzt und den intellektuellen goldenen Faden des Handwerkerwebstuhls durchtrennt. Who copulated ecstatic and insatiate with a bottle of beer. Die ekstatisch und unersättlich mit einer Bierflasche kopulierten, mit einem Liebsten, mit einer Packung Zigaretten, mit einer Kerze und dabei vom Bett fielen und auf dem Boden weitermachten und den Gang runter und schließlich an der Wand ankamen und ohnmächtig wurden in einer ultimativen Vision von Möse und Sperma im letzten Fickspasmus ihres Bewusstseins. And were red-eyed in the morning but prepared to sweeten the snatch of the sunrise, fleshing buttocks under barns and naked
in the lake. Die ihre Körper verkaufend durch Colorado zogen, in einem gestohlenen Auto nach dem anderen. Nacht für Nacht, oh NC, heimlicher Held dieser Zeilen. Fickmaschine und Adonis von Denver, oh freudige Erinnerung an die unzähligen Mädchen, die von ihm genommen wurden. Auf leeren Parkplätzen, im Gasthaushinterhöfen und zwischen wackeligen Sitzreihen in Kinosälen, sogar auf Bergspitzen und in Höhlen oder mit dürren Kellnerinnen. Am vertrauten Straßenrand hoch den einsamen Rock. Und besonders bei heimlichen Solipsismus-Sitzungen in Raststationstoiletten und auch in den alten Gassen der Heimatstadt. Die wegkippten in endlosen schmutzigen Filmen, träumend umgelagert wurden, dann erwachten in einem plötzlichen Manhattan und sich aufrappelten aus Kellern, so verkatert mit ausgeblutet herzlosem Burgunderwein und dem Grauen der Third Avenue eisernen Träume und dann sich dann bis zum Arbeitsamt schleppten. Die Nacht für Nacht mit Schuhen voller Blut auf den schneeverwehten Docks herumliefen und darauf warteten, dass sich eine Tür im East River auftat zu einem Zimmer voller Dampfhitze und Opium. Die große Selbstmorddramen anzettelten auf den Wohnbauklippen des Hudson River unter den kriegsverdunkelungsblauen Flutlichtern des Mondes. Und ihre Häupter sollen belorbeert werden in Vergessenheit. Die das Lammragout der Vorstellungskraft oder die Krabbe vom lehmigen Grund der Flüsse der Bowery verdauten, die über die Romanze der Straßen weinten, mit ihren Schubkarren voller Zwiebeln und schlechter Musik, die in Schachteln hockten und atmeten in der Dunkelheit unter der Brücke und dann aufstanden, um Cembalos in ihren Lofts zu basteln. Die im sechsten Stock von Harlem husten mussten, gekrönt von Flamme unter tuberkulösem Himmel, umgeben von Theologie in Orangenkisten, die hochtrabende Beschwörungen schrieben die ganze Nacht, wippend und darum eiernd. Und am nächsten eigelben Morgen war alles unlesbarer Blödsinn. Die verrottetes Aas kochten. Lunge, Herz, Pfoten, Schweif, Borsch und Tortillas und dabei vom rein vegetarischen Königreich träumten. Die sich auf der Suche nach einem Ei unter Fleischtransporter stürzten. Die ihre Uhren vom Dach warfen, um ihre Stimme abzugeben für die Ewigkeit außerhalb der Zeit. Und dann fielen ihnen das ganze folgende Jahrzehnt hindurch jeden Tag mehrere Wecker auf den Kopf, die sich dreimal vergeblich das Handgelenk aufschnitten, schließlich aufgaben und sich gezwungen sahen, Antiquitätenläden zu eröffnen, wo sie sich alt werden fühlten und bitterlich weinten. Die auf der Madison Avenue lebendig verbrannt wurden, in ihren unschuldigen Flanellanzügen, inmitten Explosionen bleierner Ferse und metallpanzerner Knattergeräusche der herrschenden Moden und Nitroglycerin heller Schreie schwuler Färbefachleute und der Senfgaswirkung bösartig kluger Redakteure oder die von den besoffenen Taxis der absoluten Wirklichkeiten verfolgt wurden, die von der Brooklyn Bridge sprangen. Das ist wirklich passiert. Und dann einfach weitergingen, unerkannt und vergessen, hinein in die geisterhaften, Suppen- und Feuerwehrauto-vernebelten Nebengassen von Chinatown. Und nicht einmal ein Gratisbier kriegt man dafür. Die in ihrer Verzweiflung zum Fenster hinaus sangen, dann aus den U-Bahn-Fenstern fielen, in den verdreckten Passaic River sprangen, sich auf Schwarze warfen, in allen Straßen heulten und schrien, barfuß auf Weinglasscherben tanzten und auf zersplitterten Schallplatten von nostalgisch-europäischem 30er-Jahre-Jazz aus Deutschland. Dann noch ein Whisky,
und alles kam ihnen hochwürgend und kotzend in die blutgesprenkelte Toilette, in ihren Ohren Gestöhn und Fanfarenstöße gigantischer Dampfdruckpfeifen. Die über die Highways der Vergangenheit rasten, johlend unterwegs zum hochgetunten Golgatha-Gefängnis und Einsamkeit-Wettrennen oder der Jazzfleischwerdung in Birmingham. Die 72 Stunden lang quer durchs ganze Land fuhren, um herauszufinden, ob ich wirklich eine Vision hatte oder du wirklich eine Vision hattest oder er eine Vision hatte, um die Ewigkeit zu finden. Die nach Denver reisten, die in Denver starben, die zurück nach Denver kamen und vergeblich dort rumstanden und warteten, die über Denver wachten und in Denver nachgrübelten und in Denver vereinsamten und schließlich wegliefen, um nach der Zeit zu fragen. Und jetzt sehnt sich das arme Denver nach seinen Helden, die in hoffnungslosen Kathedralen auf die Knie gingen und füreinander um Gnade und Licht und Brüste beteten, bis die Seele ihren Pelz für einen kurzen Moment aufleuchten fühlte, die im Gefängnis ihren Verstand zerfetzten, beim Warten auf unmögliche Verbrecher, solche mit goldenen Köpfen und dem Charme der Wirklichkeit, die einen süßen Blues auf Alcatraz sangen, die sich nach Mexiko zurückzogen, um ihrer Sucht nachzugeben, oder nach Rocky Mount zum gütigen Buddha, oder nach Tanga der Knaben wegen, oder zur Southern Pacific mit schwarzen Lokomotiven, oder nach Harvard zu Narziss, oder Woodlawn mit Gänseblümchenketten bis zum Grab, die ihre Zurechnungsfähigkeit gerichtlich bestätigen lassen wollten und dem Radio Hypnose vorwarfen und dann mit ihrer Geisteskrankheit allein dastanden und ihren Händen und überforderten Geschworenen. Die einen Dozenten des New York City College beim Vortrag über Dadaismus mit Kartoffelsalat bewarfen und anschließend selbst mit geschorenem Kopf und Harlekin-Monologen über Selbstmord auf den Granitstufen des Irrenhauses auftauchten und um unverzügliche Lobotomie baten, und die stattdessen die konkrete Lehre von Insulin, Metrazol, Elektroschock, Hydrotherapie, Psychotherapie, Tischtennis und Amnesie verordnet kriegten, die dann in humorlosem Protest eine einzige symbolische Tischtennisplatte umwarfen und kurz zu Katatonikern wurden, dann erst Jahre später wieder auftauchten, jetzt kahlköpfig, bis auf eine Perücke aus Blut, Tränen und Fingern, zurück zum sichtbaren Untergang der Verrückten in den Stationen der Irrenhäuser des Ostens und die stinkenden Korridore im Pilgrim State, im Rockland State und im Greystone State Hospital, wo die zänkischen Echos der Seele widerhallten, hin und her schlingerten auf den mitternachtseinsamen Sitzbänken der Grabmäler der Liebe, der Traum vom Leben ein Albtraum und in Stein verwandelte Körper so schwer wie der Mond. Jetzt, wo Mutter endlich geheißt, und das letzte fantastische Buch die Wohnung durchs Fenster verlassen hat und die letzte Tür um 4 Uhr früh zuging und das letzte Telefon als Antwort gegen die Wand knallte und das letzte möblierte Zimmer ausgeräumt wurde bis aufs letzte Stück geistiger Möblierung, eine gelbe Papierrose um einen Kleiderbügel im Schrank gewunden und selbst das bloß in der Fantasie, bloß so ein paar kleine sehnsüchtige Halluzinationen. Ach, Karl, solange du gefährdet bist, bin auch ich gefährdet. Und im Augenblick bist du wirklich in die absolute tierische Suppe der Zeit gefallen und die deshalb
durch die eisigen Straßen liefen, besessen von schlagartiger Einsicht in die Alchemie des Gebrauchs, von Katalogs, Ellipse, des veränderlichen Versmaßes und der vibrierenden Fläche. Die träumten und durch gegeneinander geschnittene Bilder personifizierte Lücken in Raum und Zeit schlugen und damit den Erzengel der Seele zwischen zwei bildlichen Vorstellungen einfingen und die elementaren Verben miteinander verbanden und Hauptwort und Bindestrich des Bewusstseins zusammenfügten und aufsprangen im Hochgefühl des Pater Omnipotens Aeterna Deus, um Syntax und Taktmaß ärmlicher Menschenprosa zu erneuern und dann vor dir, schlau und sprachlos und schambibbernd zu stehen, abgelehnt, aber dennoch die Seele herausbeichtend, um sich dem Rhythmus der Gedanken in seinem nackten und endlosen Kopf anzupassen. Der verrückte Tramp und Engel, von der Zeit geschlagen, unerkannt, aber hält hier dennoch fest, was möglicherweise noch zu sagen bleibt, in der Zeit nach dem Tode, und die im Geistergewand des Jazz auferstanden und im goldschimmernden Schatten der Band das Leiden von Amerikas unverstelltem Geist in einen Eli, Eli, Lama, Lama, Sabachthani, Saxophonschrei verwandelten, der die Städte erzittern ließ bis zum letzten Radio. Und das absolute Herz der Dichtung des Lebens, dass sie sich aus den eigenen Körpern rissen, bleibt frisch und genießbar für 1000 Jahre. Welch Sphinx aus Zement und Aluminium schlug ihnen die Schädel auf und fraß ihre Gehirne und Vorstellungskraft. Moloch, Einsamkeit, Schmutz, Abscheulichkeit, Mülleimer und unerreichbare Dollars, Geschrei von Kindern unterhalb der Treppe, Schluchzen von Jungen im Militär, alte Männer, Weinen im Park. Moloch. Moloch, Albtraum Moloch, Moloch der Lieblose, geistiger Moloch, Moloch der fette Richter über die Menschen, Moloch das unbegreifliche Gefängnis, Moloch das seelenlose Zuchthaus und am Knochenkreuz, Moloch Kongress der Leiden, Moloch dessen Gebäude Verurteilung sind, Moloch das Riesengestein des Krieges. Moloch, die betäubten Regierungen. Moloch, dessen Geist eine pure Maschine ist. Moloch, in dessen Adern Geld fließt. Moloch, dessen Finger 10 Armeen sind. Molochs Brust, ein Kannibalendynamo. Molochs Ohr, ein schwelendes Grab. Moloch, whose eyes are 1,000 blind windows. Moloch, whose skyscrapers stand in the long streets like endless Jehovahs. Moloch, whose factories dream and croak in the fog. Moloch, whose smokestacks and antennae crown the cities. Moloch, whose love is endless oil and stone. Moloch, in whom I sit lowly. Moloch, in whom I dream angels, crazy in Moloch, cocksucker in Moloch, lack love and manless in Moloch. Moloch, who entered my soul early. Moloch, in whom I am a consciousness without a body. Moloch, who frightened me out of my natural ecstasy. Moloch, whom I abandon. Wake up in Moloch, light streaming out of the sky.
Moloch, Moloch. Roboterwohnungen, unsichtbare Vorstädte, Skelettschatzkammern, blinde Hauptstädte. Dämonische Industrien, geisterhafte Staaten, unbesiegbare Irrenhäuser, Schwänze aus Granit, monströse Bomben. Sie erhoben Moloch zum Himmel und ihre Wirbelsäulen brachen. Gehsteige, Bäume, Radios, Tonnen. Die Stadt zum Himmel erheben, der wahrlich existiert und überall rund um uns ist. Visionen, Vorzeichen, Halluzinationen, Wunder, Ekstasen. Alles den amerikanischen Bach hinunter. Träume, Anbetungen, Erleuchtungen, Religionen. Der ganze Batzen aus gefühlvollem Scheißdreck. Durchbrüche. Über den Fluss Ausraster und Kreuzigungen, mitgerissen von der Flut. Drogentrips, Epiphanien, Verzweiflungen, animalische Schreie und Selbstmorde eines ganzen Jahrzehnts, Bewusstsein, neue Liebschaften, wahnsinnige Generationen, hinab über die Felsen der Zeit. Echtes, heiliges Gelächter im Fluss, alle haben es gesehen, die wilden Augen, die heiligen Schreie, sie sagten leb wohl, sie sprangen vom Dach in die Einsamkeit. Mit Blumen in der Hand, den Fluss hinunter, auf die Straße. Karl Solomon. Ich bin mit dir in Rockland, wo du verrückter bist als ich. Ich bin mit dir in Rockland, wo du dich sehr sonderbar fühlen musst. Ich bin bei dir, in Rockland, wo du das Gespenst meiner Mutter imitierst. Ich bin mit dir in Rockland, wo du deine 12 Sekretäre ermordet hast. Ich bin mit dir in Rockland, wo du diesen unsichtbaren Humor verlachst. Ich bin mit dir in Rockland, wo wir beide große Schriftsteller sind, an derselben grauenvollen Schreibmaschine. Ich bin mit dir in Rockland, wo dein sehr ernster Zustand inzwischen im Radio angesagt wird. Ich bin mit dir in Rockland, wo die Fähigkeiten des Schädels die Würmer der Sinne nicht mehr zulassen. Ich bin mit dir in Rockland, wo du den Tee aus den Brüsten der alten Jungfern von Utica trinkst. Ich bin mit dir in Rockland, wo du die Körper deiner Pflegerinnen verhöhnst, die Hyänen der Bronx. Ich bin mit dir in Rockland, wo du in der Zwangsjacke schreist, dass du im unmittelbaren Ping-Pong gegen den Abgrund verlierst. Ich bin mit dir in Rockland, wo du deine Ärzte beschuldigst, wahnsinnig zu sein und die hebräisch-sozialistische Revolution gegen das faschistisch-nationale Golgatha planst. Ich bin mit dir in Rockland, wo du die Himmel über Long Island spalten wirst und dein lebendig menschlicher Jesus Christus aus dem übermenschlichen Grab ersteht. Ich bin mit dir in Rockland, wo 25.000 verrückte Genossen gemeinsam die letzten Verse der Internationale singen. Ich bin mit dir in Rockland, wo wir ins Bett gekuschelt die Vereinigten Staaten von Amerika an uns drücken und abküssen, jene Vereinigten Staaten, die uns die ganze Nacht wach halten mit ihrem Gehuste. Ich bin mit dir in Rockland, wo das über die Dächer kommende Brausen der Flugzeuge unserer eigenen Seelen uns elektrisierend aus dem Koma schreckt. Sie sind gekommen, um engelsgleiche Bomben auf uns zu werfen. Das Krankenhaus erleuchtet sich. Imaginäre Mauern zerbröckeln. Oh, ihr abgezehrten Heere auf dem Vormarsch. Oh, Sternenbanner. Gnadenschock, der ewige Krieg beginnt. Oh, Sieg, vergiss deine Unterwäsche. Wir sind frei. Ich bin mit dir in Rockland. In meinen Träumen gehst du tropfend nass
Von deiner Meeresreise auf dem Highway quer durch Amerika. Die Augen voller Tränen bis zur Tür meines Häuschens in der westlichen Nacht. Holy, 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 holy. The world is holy, the soul is holy, the skin is holy, the nose is holy, the tongue and cock and hand and asshole holy. Everything is holy. Everybody's holy. Everywhere is holy. Every day in eternity, every man's an angel. The bum's as holy as the seraphim. The madman as holy as you, my soul, are holy. The typewriter is holy. The poem is holy. The voice is holy. The hearers are holy. The ecstasy is holy. Holy Peter, Holy Alan, Holy Salomon, Holy Lucien, Holy Kerouac, Holy Hunker, Holy Burroughs, Holy Cassidy, Holy the unknown buggered and suffering beggars, Holy the hideous human angels. Holy my mother in the insane asylum, Holy the cocks of the grandfathers of Kansas. Holy the groaning saxophone, holy the lone juggernaut, holy the vast lamb of the middle class, holy the crazy shepherds of rebellions, who digs Los Angeles is Los Angeles. Holy New York, holy San Francisco, holy Peoria and Seattle, holy Paris, holy Tangiers, holy Moscow, holy Istanbul, holy time and eternity, holy eternity in time, holy the clocks in space, holy the fourth dimension, holy the fifth international, holy the angel in Moloch. Holy the sea, holy the desert, holy the railroad, holy the locomotive, holy the visions, holy the hallucinations, holy the miracles, holy the eyeball, holy the abyss, holy forgiveness, mercy, charity, faith, holy our bodies, suffering, magnanimity, holy the supernatural, extra brilliant, intelligent kindness of the soul. Berkeley, 1955. Ich ging den Damm des Blechdosen-Bananen-Kais entlang und setzte mich in den riesigen Schatten einer Lokomotive der Southern Pacific, um mir den Sonnenuntergang über den Hügeln mit den Papphäusern anzusehen und zu weinen. Jack Kerouac saß neben mir auf einem ramponierten, rostigen Eisenpfosten. Kamerad. Wir dachten die gleichen Gedanken der Seele, düster und traurig und trüben Auges, umgeben von den knorrigen Stahlwurzeln der Maschinenbäume. Im öligen Wasser des Flusses spiegelte sich der rote Himmel. Sonne versank hinter den letzten Spitzen der Hügel Friscos. Kein Fisch in diesem Fluss. Kein Eremit in jenen Bergen. Nur wir, feuchten Auges und verkatert wie alte Landstreicher am Flussufer. Müde. Und durchtrieben. Schau mal, die Sonnenblume, sagte er. Da stand ein grauer Schatten gegen den Himmel, so groß wie ein Mensch, ausgetrocknet auf einem Haufen uralten Seegemälds. Begeistert eilte ich los. Es war meine erste Sonnenblume. Erinnerungen an Blake,
meine Vision, Harlem und die Hölle der Flüsse des Ostens. Scheppernde Brücken, Joes ranzige Sandwiches, tote Kinderwagen, schwarz abgefahrene Reifen, vergessen und nie runterneuert. Das Gedicht des Flussufers, Kondome und Töpfe, Blechmesser, nichts Rostweiß, nur der klamme Dreck und die rasiermesserscharfen Gegenstände, die in die Vergangenheit treiben. Und die graue Sonnenblume, souverän gegen den Sonnenuntergang. Rissig, grau und staubig mit dem Ruß und Qualm und Rauch vereiteter Lokomotiven in ihrem Auge. Blütenkrone schlapper Stacheln, umgeknickt und gebrochen wie eine verschandelte Krone. Samen, die aus dem Gesicht fielen, schon bei zahnloser Mund aus sonniger Luft. Sonnenstrahlen verlaufen sich auf ihrem haarigen Haupt wie ein Spinnennetz aus trockenem Draht. Blätter, die wie Arme aus dem Stängel ragen, Gesten aus den Wurzeln im Sägemehl. Abgebrochene Gipsbrocken fallen aus den schwarzen Stielen. Eine tote Fliege in ihrem Ohr. Entsetzlich heruntergekommenes altes Ding, das du bist, meine Sonnenblume, oh, meine Seele. Wie habe ich dich damals geliebt? Der Schmutz war nicht der Schmutz von Menschen, sondern des Todes und menschlicher Lokomotiven. Dieser ganze Staubmantel, dieser Schleier aus getönter Eisenbahnhaut, die rauchschwarzen Wangen, das Augenlid düsteren Leids, diese rußige Hand oder Phallus oder Ausstülpung künstlichen, schlimmer als Drecks, industriell, modern, die ganze Zivilisation befleckt deine verrückte goldene Krone. Und jene trüben Gedanken an den Tod und staubig lieblosen Augen und Zipfel und unten die welken Wurzeln im Fundament aus Sand und Sägemehl, zäher Dollarscheine, Haut der Maschinerie, die Gedärme und Eingeweide des weinenden, hustenden Wagens, die leeren Blechdosen mit ihren rostigen Zungen, oh weh, was kann ich sonst noch benennen? Die verrauchte Asche irgendeiner Schwanzzigarre, die Fotzen von Schubkarren und die milchigen Brüste von Autos, die ausgesessenen Ärsche von Stühlen und Ringmuskeln von Dynamos. Alles verwoben in deinen vermummten Wurzeln. Und so stehst du vor mir im Sonnenuntergang, all deine Pracht in deiner Gestalt. Die vollkommene Schönheit einer Sonnenblume. Ein vollkommen herrlich wunderbares Sonnenblumendasein. Ein liebliches, natürliches Auge für den neuen, schicken Mond. Zum Leben erwacht und begeistert zupackend im Sonnenuntergang Schatten goldener, monatlicher Sonnenaufgangsbrise. Wie viele Fliegen haben dich ahnungslos, ob deine Schmutzes umschwirrt? Während du die Himmel der Eisenbahn und deine Blumenseele verflucht hast. Arme, tote Blume. Wann hast du vergessen, dass du eine Blume warst? Wann hast du deine Haut betrachtet und beschlossen, dass du eine impotente, dreckige alte Lokomotive warst? Der Geist einer Lokomotive, der Schemen und Schatten einer einst mächtigen, irren amerikanischen Lokomotive. Du warst niemals je Lokomotive, Sonnenblume. Du warst eine Sonnenblume. Und du, Lokomotive, du bist eine Lokomotive, vergiss mal nicht.
So ergriff ich die skelettdicke Sonnenblume und steckte sie an meine Seite wie ein Zepter. Und hielt meine Predigt an meine Seele. Und auch an Jacks Seele. Und an jeden, der zuhören wollte. Wir sind nicht unsere Haut aus Dreck. Wir sind nicht unsere grausig, düstere, verstaubte, vorstellungslose Lokomotive. Inwendig sind wir alle goldene Sonnenblumen, gesegnet durch unseren eigenen Samen und haarig nackte Vollendungskörper. Die zu irren, schwarzen äußerlichen Sonnenblumen bei Sonnenuntergang wachsen. Von unseren Augen erspäht, im Schatten der irren Lokomotive, Flussufer, Sonnenuntergang, Friskos, hügeliger Blechdosen, Abend, Ruhezeit, Vision. Berkeley, 1955. Und die Kommunisten haben nichts zu bieten als aufgeblasene Backen, Brillen und verlogene Polizisten. Und die Kapitalisten verabreichen den nackten Napalm und Geld in grünen Koffern. Und die Kommunisten schaffen nur Schwerindustrie. Doch das Herz ist dort ebenso schwer und die schönen Ingenieure sind alle tot. Die geheimen Techniker feilschen um ihre eigene Herrlichkeit. Für die Zukunft, in der Zukunft, aber saufen jetzt Wodka und klagen über die Stasi. Und die Kapitalisten saufen Gin und Whisky im Flugzeug und lassen Millionen von Indern verhungern. Und wenn kommunistische und kapitalistische Arschlöcher aneinander geraten, wird der Gerechte inhaftiert oder ausgeraubt oder enthauptet. Aber nicht wie Kabir. Und des gerechten Raucherhusten über den Wolken im hellen Sonnenschein ist ein Salut auf die Gesundheit des blauen Himmels. Dreimal bin ich in Prag verhaftet worden. Einmal, weil ich betrunken in der Narodny-Straße gesungen habe. Einmal schlug mich ein schnurrbärtiger Agent auf dem mitternächtlichen Bürgersteig nieder und schrie Buserand. Einmal, weil ich meine Notizbücher voller ungewöhnlicher Ideen zu Sex, Politik, Träumen verloren hatte. Und in Havanna steckten mich Kripo-Beamte in grüner Uniform ins Flugzeug. Und in Prag steckten mich Kripo-Beamte in tschechoslowakischen Geschäftsanzügen ins Flugzeug. Wie Cézannes Kartenspieler, die beiden Marionetten, die morgens in Josef K.'s Zimmer eindrangen. So wie in Mainz. Und speisten an meinem Tisch und durchwühlten meine Notizen und folgten mir Tag und Nacht von den Häusern meiner Liebhaber zu den Cafés im Zentrum. Und ich bin der Maikönig, der die Macht sexueller Jugend verkörpert. Und ich bin der Maikönig von tüchtiger Eloquenz, immer bereit zu amuren. Und ich bin der Maikönig, der das lange Haar Adams ist und der Bart meines eigenen Körpers. Und ich bin der Maikönig, was auf Tschechisch Kralmachales heißt. And I am the King of May, which is old human poesy, and 100,000 people chose my name. And I am the King of May, and in a few minutes I will land at London Airport. And I am the King of May, naturally, for I am of Slavic parentage and a Buddhist Jew who worships the sacred heart of Christ, the blue body of Krishna, the straight back of Ram, the beats of Chango the Nigerian singing Shiva, Shiva in a manner which I have invented. And the King of May is a Middle European honor, mine in the 20th century. Despite spaceships and the time machine, because I heard the voice of Blake in a vision and repeat that voice. And
I am king of May that sleeps with teenagers laughing. And I am the king of May that I may be expelled from my kingdom with honor as of old to show the difference between Caesar's kingdom and the kingdom of the May of men. Ich bin der Maikönig, so paranoid ich bin, denn viel zu schön ist das Maikönigreich, um länger als einen Monat zu dauern. Und ich bin der Maikönig, weil ich meine Stirn mit den Fingern berührte, zur Begrüßung eines strahlenden, starken Mädchens mit zitternden Händen, das mir zurief, einen Augenblick nur, Mr. Ginsberg, bevor ein dicker, junger Zivilverhandler sich zwischen uns drängte. Ich musste nach England. Und ich bin der Maikönig, zurück, um Bunhill Fields wiederzusehen, Hampstead Heath zu durchwandern. Und ich bin der Maikönig, der im riesigen Flieger furchtzitternd auf Albions Rollfeld landet. Beim Aufheulen des Flugzeugs auf der grauen Landepiste zitterte und schwer atmete, während es langsam ausrollte, um Halt zu machen unter den Wolken. Ein Stückchen blauer Himmel noch sichtbar. Und obschon ich es bin, der Maikönig, haben mich die Marxisten über die Straßen gejagt, haben mich auf dem Polizeirevier die ganze Nacht festgehalten, mich durch den ganzen Prager Frühling verfolgt, heimlich festgehalten und mit der nächsten Maschine aus unserem Königreich abgeschoben. Deshalb habe ich dieses Gedicht geschrieben, auf meinem Sitzplatz im Flugzeug mitten im Himmel, 7. Mai. 1965. Jenny von oben fuhr ihr Auto zu Schrott und war fortan eine lebende Leiche. Jake verkaufte Gras. Der weißbärtige Kugelbauch-Kobold schlich die Treppe zu ihnen hoch. John aus Polen, ehemals Pförtner, wandte den Blick ab, angerötet von Wodka, Wein, wer weiß was, als er seine ebenerdige Wohnung verließ und sich weigerte, mit dem Bewohner von Apartment 24 zu sprechen, der seinen Liebhaber von der Polizei ins Bellevue bringen ließ, während der kreative buddhistische Komponist mit vom Wasser geschwollenen Füßen, weggetreten, über ein Jahr lang langsam an AIDS starb. Der chinesische Lehrer in Apartment 23 putzte und kochte für den schwulen Dichter, der sich nach dessen Turnerschenkeln und Hintern verzehrte. Unten fiel das alte Hippie-Blumenmädchen trunken über das Treppengeländer, zertrümmerte ihren Kiefer. Ihr Sohn, ein leidlich berühmter Rock'n'Roller, wurde trotzdem um Honorare betrogen. 20.000 Leute in Stadien bejubelten die mörderischen Texte dieses tätowierten, vegetarischen Hare Krishna-Glatzkopf-Schlagzeugers. Ein dichter Highschool-Lehrer fiel tot um, rätselhafte Herzrhythmusstörungen, klappte im Apartment seiner Mutter in Brooklyn einfach zusammen. Sein erstes Baby, ein Mädchen, ein Jahr alt. Ein paar Tage trug's die Frau mit Fassung. Ihr knurrender, lahmiger kleiner Hund musste weg, das Baby schrie. Währenddessen drückte der Methadon-Junkie vom Apartment drüber Kokain und jaulte die ganze East 12th Street rauf und runter, aus Christines Esskneipe rausgeschmissen, bis Polizei ihn stellte, direkt auf einem heißen, eisernen Lüftungsschacht an der Stuyvesant Avenue A Telefonzelle, aus der er seine taube Mutter anrief. Sirenen jagten nach Bellevue. Vorbei an flüsterndem Gras-Crack-Verkäufer, der bibbernd seine Kreise auf der East 10th Street drehte. Südwestecke, wo Kunstjappis aus der überteuerten japanischen Sushi-Bar kommen und dann in KKs polnischem Restaurant Salz in Kartoffelsuppen Herzversagen-Bottiche schütteten. Berge von Müll. Nicht kompostierbare Plastiktüten von zuckerkranken Bürgersteig-Obdachlosen ausgeleert, die nach Pfandflaschen, recycelten Puppenradios, halb gegessenen Hamburgern suchen. Weggeworfene Plunderstückchen. An der 13th Street saß der Notar hinter seiner schmuddeligen Ladenfront. Führerscheinstunden und
Steuerrückzahlungen an alten Metallschreibtischen lagen vorbereitet. In Butter knusprig gebratene Spiegeleier, Fritten und zuckrige Krapfen wurden nebenan über den Imbiss-Tresen gereicht. Die Hispana schrieb die ungehobelte Afroamerikanerin hinter dem Fenster des Postschalters an. Ich habe die ganze Woche auf meinen Sozialhilfescheck gewartet. Ihr habt mich benachrichtigt. Gestern war ich hier. Ich will den Leiter sprechen. Schlampe! Im Radio Nachrichten. Schon wieder werfen sie Bomben auf Bagdad und den Garten Eden. 1 Million verhungern im Sudan, Berge von Essen in den Docks gestapelt. Örtliche Banden und vor Furcht zitternde UN-Beamte, Offiziere schwitzen am Äquator und streiten über Weizenstapel, die Bulldozer herumgeschoben. Schwedischen Ärzten gegen die Medikamente aus. Und ich bin auf dem Weg nach Uptown, um eine CAT-Scan-Leberbiopsie machen zu lassen, den Kardiologen aufzusuchen, Bericht zu erstatten über hohen Blutdruck, Nierensteine, Diabetes, trübe Augen und Dysästhesie. Gefühlslosigkeit in Fußsohlen, den Gelenken, Kreuz, Schwanzspitze, Anus. Wieder machen Alter, Krankheit, Tod, die Runde, ehe man sich's versieht. Highschool-Jugend. Die Innenhaut meiner Schenke war seidenweich, auch wenn mich dort damals keiner berührte. Am anderen Ende der Stadt nimmt der samtene Dichter Darwin N. Valium zur Nacht. Tagsüber schläft er, entzieht Methadon inmitten Backsteinmauern, 6. Stock. In einem Raum übersät mit Collagen und goldbetupften Papierschnipseln voll der Worte. Alles scheint darauf hinauszulaufen, den Schenkenden zu verschenken. 19. August 1992. Zu diesem Silberjubiläum viel Haar verloren. Und ich bin der König des Mai. Und obwohl ich der König des Mai bin, dürfen mein Geheul und meine Proklamationen laut FCC zwischen 6 Uhr morgens und Mitternacht nicht im amerikanischen Rundfunk gesendet werden. Und da, König des Mai, komm ich durch den Himmel geflogen, um endlich meine Papierkrone einzufordern. Und ich bin der König des Mai, mit Bluthochdruck, Diabetes, Gicht, Gesichtslähmung, Nierensteinen und leichter Brille und trage die närrische Krone. Dass ohne Dummheit keine Weisheit, keine Angst, keine Hoffnung mehr. Mit gestreiften Kapitalisten-Schlips und in kommunistischen Latzhosen. Der Niedergang des Planeten in den kommenden 100 Jahren ist wirklich kein Spaß. Und ich bin der König des Mai, kommt mit leerem Geist ein Diamant so groß wie das Universum zurück. Und ich bin der König des Mai, ungeliebte Tunte im Frühling mit dürftiger Meditationspraxis. Und ich bin der König des Mai, angesehener Professor in Brooklyn, der singt. Alles fort, alles weit fort, himmelweit fort, Geist jetzt alt, also
25. April 1990. Ja, es stimmt. Die Welt hielt mich in Beschlag, seit ich jung war. Blakes Warnungen zum Trotz. Andere Lehrmeister sollten folgen. Treffe Vorbereitungen für deinen Tod. Lege nicht so großen Wert auf Besitz. Ja, damals, als ich jung war, wurde ich gewarnt. Heute bin ich alt und weise und hänge an Tausenden von Büchern, Tausenden von Gedanken, Tausenden von Dollars und Tausenden von Liebeleien. Wie soll ich es bloß schaffen, diesen Körper zu verlassen? Allen Ginsberg sagt, ich sitz wirklich tief in der Scheiße. Heute bin ich ein alter Mann und werd keine weiteren 20 Jahre mehr leben, vielleicht keine 20 Wochen mehr. Vielleicht werde ich in der nächsten Sekunde zur Wiedergeburt gekarrt, zur Wurmfarm. Vielleicht ist es schon längst passiert. Wie soll ich's wissen? Sagt Allen Ginsberg. Vielleicht habe ich das alles nur geträumt. Hätte ich je eine Seele besessen, für ein paar schöne Wörter hätte ich sie verkauft. Hätte ich je einen Körper gehabt, zum Abspritzen meiner Säfte wäre er nütze gewesen. Wäre ich je bei Bewusstsein gewesen, mit Liebe umhüllt. Hätte mich je Geist durchdrungen, beim Atmen hätte ich ihn schon vergessen. Hätte ich je zu sprechen vermocht, ich wäre nur prahlen gegangen. Hätte ich je Verlangen gespürt, es wäre mir zum Arsch wieder raus. Hätte ich je frei sein wollen, wie bin ich dann bloß in dieses faltige Wesen hineingekommen? Mit schönen Wörtern, Liebesflüssigkeiten, atmender Prahlerei, analen Sehnsüchten, berühmten Verbrechen. Was bin ich bloß für ein Schlamassel, Allen Ginsberg? Schlaflos bleibe ich wach und denke über meinen Tod nach. Sicher ist er näher, denn damals, als ich 10 Jahre alt war und mich fragte, wie groß das Universum sei. Ich muss mich jetzt ausruhen, sonst sterbe ich noch schneller. Aber wenn ich schlafe, verliere ich die Gelegenheit, erlöst zu werden. Schlaflos oder wach, Allen Ginsberg liegt im Bett, mitten in der Nacht. 4 Uhr morgens. Als sie kamen, um mich zu holen, verstecke ich mich in der Toilettenkabine. Sie zertraten die Tür des Örtchens, die fiel auf einen unschuldigen Knaben. Ach, die hölzerne Tür fiel auf ein unschuldiges Kind. Ich stand auf der Schüssel und lauschte, verbarg meinen Schatten. Sie fesselten das andere, schleppten es davon an meiner Stadt. Wie lange kann ich mit diesem Wissen leben? Gleich wird Ihnen auffallen, dass nicht ich es bin. Sie werden wiederkommen, um mich zu holen. Wo könnte ich mich bloß verstecken? Bin ich ich? Oder jemand anderes? Oder einfach niemand? Aber was ist dann dieses schwere Fleisch, dieses schwache Herz, diese undichte Niere? Wer war es, der 65 Jahre lang in dieser Leiche Zeit verbrachte? Wer außer mir ist sonst so manisch? Jetzt ist es bald geschafft. Wofür war all das bloß gut? Wird es wahr werden? Wird es wirklich wahr werden? Ich hatte meine Chance, ich habe sie vertan.
so viel Chancen und ich nahm keine davon ernsthaft wahr. Oh ja, was war ich überwältigt, fast verlor ich den Verstand vor lauter Angst. Ich vergab die Chance, so unsterblich sie war. Irgendjemand hat sie vergeben. Allen Ginsberg warnt euch. Macht es mir nicht nach. Mein Sterben. 31. März 1992. Wenn ich sterbe, ist mir egal, was mit meinem Körper passiert. Schmeißt Asche in die Luft, streut sie in den East River, verbuddelt eine Urne in Elizabeth, New Jersey, Benai Israel Cemetery. Aber ich will ein großes Begräbnis. St. Patrick's Cathedral, St. Mark's Church, die größte Synagoge in Manhattan. Zuerst kommt die Familie. Bruder, Neffen, die gut erhaltene Stiefmutter Edith, Tante Honey aus dem alten New York, Dr. Joel, Cousine Mindy, Bruder Jean, einäugig, einohrig, die blonde Schwägerin Connie, 5 Neffen, Stiefbrüder und Schwestern, deren Enkel. Gefährte Peter Orlowski, Betreuer Rosenthal und Hale, Bill Morgan. Als nächstes Lehrer Drungpa Vajraharyas Geist, Gelek Rinpoche dort, Sakyong Mipham, Achtung Dalai Lama, deine Chance Amerika zu besuchen, Satchitananda Swami, Shivananda, Dorahava Baba, die Geister von Katagiri und Suzuki Roshi, Baker, Whalen, Daidu Luri, Kwong. Dann das Wichtigste, Liebhaber der letzten 50 Jahre. Dutzende, 100, mehr. Ältere Typen, kahl und reich. Jungs, kürzlich im Bett getroffen. Massen verwundert sich zu sehen, unzählig, intim, tauschen Erinnerungen aus. Er hat mir das Meditieren beigebracht. Ich spielte Musik auf U-Bahnsteigen, bin straight, aber liebte ihn. Er liebte mich. Mit 19 empfing ich mehr Liebe von ihm als jemals von irgendwem anders. Wir pflegten unter Laken zu liegen und zu lästern, lasen meine Lyrik, drückten und küssten uns Bauch an Bauch, eng umschlungen. In Unterwäsche schlüpfte ich in sein Bett und morgens lag sie immer auf dem Boden. Wollte immer schon, dass es ein Meister meinem Hintern japanisch macht. Wir so redeten nächtelang über Kerouac und Cassidy im Buddha-Sitz. Dann schliefen wir in seinem Kapitänsbett. Der Geist Neil Cassidys mischte sich mit Fleisch und jungem Blut von 1997. Und Überraschung, du auch? Ich dachte, du bist straight. Bin ich auch, aber Ginsberg war die Ausnahme. Irgendwie gefiel er mir. Ich vergaß, ob ich straight, schwul, queer oder sonst was war. Ich war einfach ich selbst. Zwischen den Liebhabern drängelt sich ein hübscher Junge nach vorn. Ich besuchte sein Lyrikseminar als 17-Jähriger, brachte ihm mal Besorgungen vorbei. Er verführte mich, ich wollte nicht, er brachte mich zum Höhepunkt. Ich ging nach Hause, sah ihn nie wieder. Er sorgte dafür, dass ich zuerst kam. Dies also die Crowd, voller Stolz und Erstaunen, auf dem Ehrenplatz der Zeremonie. Dann Dichter und Musiker, studentische Grunge-Bands, uralte Rockstar-Beatles, treue Gitarrenbegleiter, schwule Dirigenten,
unbekannte High-Jazz-Komponisten, funky Trompeter, schwarze Cello- und Hornvirtuosen, Volkssänger, Fiedler mit Dobro, Tamburin, Mundharmonika, Mandoline, Autoharp, Penny Whistlen und Kazoos. Dahinter Künstler, italienische Romantikrealisten, geschult im mystischen Indien der 60er, spätfauvistische toskanische Maler, Poeten, Klassikzeichner, surreale Massachusetts-Aktivisten mit europäischen Gattinnen, dann Highschool-Lehrer, einsame irische Bibliothekare, erlesene Bibliophile, Armeen der sexuellen Befreiung, Ladies aller Geschlechter. Ich habe ihn ein Dutzendmal getroffen. Er hat sich nie an meinen Namen erinnert. Hab ihn trotzdem geliebt. Seine Gedichte bewahrten mich vor Selbstmordkliniken. Tausende Leser, Howell, hat mein Leben in Libertyville, Illinois, verändert. Ich sah ihn im Montclair State Teachers College lesen und beschloss, Dichter zu werden. Er tarnte mich an. Ich begann mit Garage Rock und sang meine Songs in Kansas City. Kaddish ließ mich Tränen vergießen. Ich las, was er in einer Illustrierten sagte, es warf mich um. Taubstumme Barden mit sprechenden Händen, schnellen, brillanten Gesten. Dann Journalisten, Verlagssekretärinnen, Agenten, Porträtmaler, Fotoliebhaber, Rockkritiker, kultivierte Arbeiterinnen, Kulturhistoriker, gekommen, die historische Beisetzung zu bezeugen. Superfans, möchte gern Dichter, alternde Beatniks und Deadheads, Autogrammjäger, gehobene Paparazzi, intelligente Schaulustige. Alle wüssten, sie wären Teil der Geschichte, mit Ausnahme des Verstorbenen, der nie so recht wusste, was abgeht, nicht mal als ich noch lebte. 22. Februar 1997. Die wilden Augen, die heiligen Schreie. Allen Ginsberg, Prosa und Lyrik. Aus dem Englischen von Jürgen Schmidt, Caroline Hartke, Duis Grünbein, Clemens J. Setz, Stefan Hühner, Michael Kellner, Caroline Kallis und Sibylla Vrijic-Hausmann. Es sprachen Ulrich Nöten, Michael Rotschopf, Ulrich Mattes, Alexander Hacke, Thomas Heinze und Kai Wiesinger. Komposition Alexander Hacke. Musiker Daniele Picciotto, Razi Barakat und Gordon W. Ton und Technik Alexander Brennecke und Susanne Bayer. Regieassistenz Stefanie Heim. Hörspiel, Bearbeitung und Regie Michael Farin. Dramaturgie Christine Grimm. Produktion Deutschlandfunk Kultur 2022.